Okay, Sonemann, die ultimative Mutprobe. Ich wette, du traust dich nicht, auf dem Skateboard zu Krusty Burger zu fahren und wieder zurück. Und zwar nackig. Wie nackig? Voller Möhre. Aber dann sehen die Mädchen meinen Schnädel. Oh, ich verstehe. Dann trägst du ab heute den Titel Feiges Huhn auf Lebenszeit. Jeden Tag, wenn du aufwachst, wird es heißen Guten Morgen, Feiges Huhn. Und bei deiner Hochzeit singe ich... Morg, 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 morg. Ab jetzt mag ich Männer.